Heute dreht sich alles um diesen flüsterleisen und energiesparenden Kühlschrank. Wichtig ist, dass jedes Lebensmittel seinen perfekten Platz findet. Sei es Obst, Gemüse, Fleisch, Tiefkühlgerichte, saisonale Zutaten oder wofür auch immer du deinen Kühlschrank am liebsten nutzt. Und da man sich so große Hausgeräte wie einen Kühlschrank nicht jeden Tag neu kauft, war mir persönlich die langlebige Qualität von einer vertrauensvollen Marke wie Bosch sehr, sehr wichtig. Gerade empfindliche Lebensmittel wie Obst und Gemüse haben nur eine begrenzte Haltbarkeit. Was aussieht wie ein einfaches Gemüsefach, ist die VitaFresh XXL Schublade und die sorgt dafür, dass Obst und Gemüse länger frisch bleibt, als du es vielleicht gewohnt bist. Das bedeutet, dass dieses Fach hier die Haltbarkeit teilweise verdoppelt, dank Luftfeuchtigkeitsregulierung. Jedes Lebensmittel ist in diesem Modell optimal gelagert, egal wo es steht. Die Temperatur bleibt im gesamten Kühlschrank überall konstant. Total No Frost bedeutet, dass es zu keiner Eisbildung im Gefrierbereich kommt. Außerdem verhindert es die Bildung von Wassertröpfchen im Kühlbereich. Es spart also Zeit, Energie und ich muss das Gefrierfach nicht mehr abtauen. Super praktisch, wie ich finde. Das ist Perfect Fit. Du brauchst keinen Mindestabstand mehr in der Nische. Hier wird jeder Zentimeter genutzt. Der Kühlschrank ist perfekt integriert. Ach, und leise ist er auch. Oder besser gesagt, flüsterleise mit seinen 29 Dezibel und sparsam auch mit Energieeffizienzklasse A. Und das spart echt eine Menge Geld, denn so ein Kühlschrank läuft 24 Stunden am Tag, 7 Tage die Woche, 365 Tage im Jahr. Dieser Kühlschrank ist meine ganz klare Empfehlung für dich. Eben Qualität von Bosch. Wenn du genauso begeistert bist wie ich, findest du den direkten Weg zum gezeigten Produkt hier in der Videobeschreibung. Ganz viel Spaß mit deinem neuen Kühlschrank.